Hallo und herzlich willkommen zum Review der Softair Sniper MB05. Ja, wie ihr seht, ist sie mit einem Paintjob versehen im Woodland-Stil. Der Paintjob ist selber gemacht. Ja. Jetzt mal erstmal zu den Daten. Die Softair verschließt 6 mm BBs. Wurde bei Softair Professional gekauft und kostet 160 Euro. Jetzt zu den einzelnen Materialdetails. Also, Metall ist dieser komplette Lauf hier, die Gearbox innen drin, der Trigger, also der Abzug, diese Schulterstütze hinter mit dem Radheber, was man verstellen kann, und noch einzelne Schrauben und so weiter. Der Rest ist hier aus Kunststoff, das heißt, das hier ist Kunststoff, das hier ist Kunststoff, das da auch. Ebenso wie die Wangenauflage. Mitgeliefert wird ein Beutel mit ein paar BBs, die eigentlich ganz gut zum Verschießen sind. Dieses Zweiband hier, was aber nicht so hochwertig ist, wackelt auch ein bisschen hinten. Also das heißt, aber ich glaube, das ist Absicht, dass es hier vorne wackelt. Dieses Teil hier kann man auch rausnehmen, indem man das hier runterdrückt und rauszieht. Somit hat man die Möglichkeit, das Zweiband auszutauschen oder wenn hier mal was kaputt ist, auch auszutauschen. Ja, das Zweiband besitzt hier zwei Hebel an den Seiten, mit denen sich jeweils das nach hinten klappen lässt und vorklappen lässt. Außerdem hier vorne eine Schraube, mit der diese Einheit nach außen ausgeschraubt werden kann und wieder reingedrückt und wieder festgeschraubt werden kann. So. Diese Sniper besitzt 0,5 Joule. Ja, okay, manche sagen, es bringt nicht sehr viel, sich eine Sniper zu kaufen für 0,5 Joule. Aber ich mag einfach Sniper mehr als irgendein Sturmgewehr. Deswegen habe ich sie mir trotzdem gekauft. Ja, hier hinten habt ihr noch einen Gummischaft, der wirklich sehr gut in der Schulter liegt, was nicht stört und auch nicht wehtut. Die Reichweite, die der Sniper beträgt, circa, würde ich jetzt mal sagen, um die 30 Meter. Man kann sie aber, oder man sollte sie mit einem Tuninglauf verstärken, der aber nichts an der Joule-Zahl ändert, sondern nur an der Präzision. Dann hat man noch eine präzisere Reichweite. So, ich stecke jetzt das Teil mal hier rein. Ganz einfach. Keine Probleme. Ja. Irgendwie, ich weiß nicht, warum das jetzt da hinten klemmt, aber ach egal. Ich glaube, es ist weg. Hier unten befindet sich das Magazin. In das Magazin passen um die 35 BBs rein, aber ich würde raten, nur so 30 reinzutun, weil sonst kann es sein, dass das Magazin klemmt. Ja, die Waffe besitzt eine Länge von 124 cm bzw. 119 cm, je nachdem wie weit oder wie kurz ihr dieses Rädchen, die Schulterstütze hinten ausfahrt oder einfahrt. Ja, wie gesagt, alle 0,5 Joule Waffen sind auf 14, das heißt, diese Sniper ist auch auf 14 Jahren erwerblich, hat meiner Meinung nach eine sehr gute Qualität. Ich habe jetzt hier oben noch einen Scope von MacBull drauf, belichtet, Zoom etc. Ich finde das Scope einfach nur klasse auf dieser Sniper. Und ja, würde es auch jedem empfehlen, irgendwie so ein größeres Scope drauf zu tun. Das bringt es mehr, finde ich. Ja. Jetzt nochmal zum gesamten Inhalt. In dem Karton, den ich leider weggeschmissen habe, weil er einfach zu sperrig war. Der Karton ist wirklich groß, er ist nochmal um 30 cm größer als die Waffe. Also mitgeliefert wird die Softair, ein Metallmagazin. Ich habe mir jetzt 2 gekauft, aber naja, kann jeder selber entscheiden. Ein Laufreiniger, der liegt jetzt auch unten, genauso wie der Tragegurt. Dann kriegt ihr dreimal einen 6-Kant-Schlüssel, um einmal das Hop-Up hier unten einzustellen. Das ist hier. Hier hinter ist das Hop-Up. Dann um den Lauf
mit dem unteren Body zu verschrauben. Und für irgendwas gibt es noch einen. Ja, genau, für hier. Dann wird ein Quickloader mitgesendet, wobei der jetzt nicht so toll ist. Ich würde raten, einen besseren zu kaufen. Bei mir ist er nach ein paar Monaten kaputt gegangen. Ja, dann dieses Tacticals Zweibein MBP 01.5. Naja, ich hab's behalten, aber irgendwann werde ich es bestimmt nochmal ersetzen. Wobei hier, ich weiß nicht, warum das hier klemmt oder immer wieder rausgeht. Jetzt fällt es einigermaßen. Ja, noch zum Zweibein. Also hier habt ihr so Gumminoppen unten, die einen relativ guten Stand sorgen. Für einen relativ guten Stand sorgen. Und ich meine, dieses Wackeln, also das hier, finde ich eigentlich relativ logisch oder eigentlich ganz gut, weil wenn ihr jetzt am Boden kniet und ein ein Mitspieler einfach so weiterläuft, dann könnt ihr nämlich euer Gewehr somit auch bewegen. Ohne dass ihr immer diese ganze Sniper hier rumdingt, sondern könnt eigentlich die Laufmeter überbrücken, indem ihr einfach nur die Sniper ein bisschen hin und her tut. Bis man erstmal raus hat, wie diese Sniper funktioniert, dauert es natürlich. Beziehungsweise wie man zielen muss, wie man das Hopper einzustellen hat. Ganz viele Sachen. Für mich ist die MB05 eine sehr gute Einsteigerwaffe, eine sehr gute Einsteiger-Sniper-Software, wo ich eigentlich sagen kann, für den Preis gibt es schlechtere. Aber ich würde trotzdem sagen, eine Sniper rentiert sich wirklich, wenn man 18 ist, mehr mit 2 Joule oder so. Es bringt es einfach mehr. Aber ich meine, wenn man sich jetzt mal zum Beispiel bei dieser Sniper auch dieses Nachladen anschaut, indem man diesen Hebel hoch, zurückzieht, vor und wieder runter. Gefällt mir eben, ich mag dieses Ladegefühl einfach. Auch dieser Kolben, den man nach hinten zieht, ist wirklich sehr gut geölt, muss ich auch sagen. Und ja, ihr habt unten an dem Trigger noch einen Sicherungstrigger, wo ihr da beide durchdrücken müsst. Noch zur Sicherung. Hier ist ein Hebel, ein Knopf. Wenn ihr die nach hinten tut, könnt ihr nachladen, aber nicht zerschießen. Wenn der wieder vorne ist, kann man einwandfrei wieder weiterschießen. Ja, das war die MB05 Software Professional. Und ja, sehr gut finde ich sie. Also wie gesagt, ich kann euch mal den Link noch in die Beschreibung reinpacken. Dann könnt ihr euch nochmal genauer informieren, was alles dabei ist. Könnt auch irgendwelche E-Mails an Software Professional schreiben. Und gibt es noch was zu sagen? Ja, sie besitzt noch hier eine 22 mm Rail-Schiene, wo ihr dann das Scope drauf patschen könnt. Naja, dann verabschiede ich mich mal und hoffe, wir sehen uns im nächsten Review wieder.